Pickup-Truck in deine Stadt und übernehmen das Kommando. Wer heute Bock auf Hip-Hop hat, geht mit uns ab und sie schreien wie bei Zalando. Wir feiern nach allen Regeln der Kunst, das geht an alle Männer und Frauen, an alle Mädels und Jungs. Hey, hey, alle im Raum, egal ob alt oder jung, wenn dieser Sound durch die Anlage pumpt, hebt die Hand hoch. Deine Zeilen sind meine Patronen nicht wert, denn meine Jungs kommen wie die Lottozahlen ohne Gewehr. Sieh dich an, vielleicht liegt es auch an der Frisur. Du bist lächerlich, wirst auf den Arm genommen wie Kleinkinder nach der Geburt. Auch wenn du mir Texte zeigst, dass das Interesse bleibt, außer bei deiner Freundin, denn sie kommt und leckt wie Black Ops 2. Sie fühlen die Power, sind dann wütend und sauer, doch dass wir weit und breit die Besten sind, hat mehrere Gründe wie Bauern. Sieh zu, wie wir deinem Lieblingsrapper die Schau stehen, denn unsere Tracks gingen vielversprechend wie Outtakes. Es ist wie mein Friseurbesuch, ich zeig's dann nach Frau stets. Von hinten bevor sie am Schluss nach Haus geht, ist sie wieder am Grinsen, denn wenn wir Songs aus unseren Alben performen, legen Mädels durchgehend ihre Kleidungsstücke ab wie bei Metalldetektoren. Was meine Pläne sind, du willst wissen, was ich so tue. Ich schätze, ich arbeite bald bei Tailering, denn ich bin in the hood, in the hood. Wir rollen mit einem Pickup-Truck in deine Stadt und übernehmen das Kommando. Wer heute Bock auf Hip-Hop hat, geht mit uns ab und sie schreien wie bei Zalando. Wir feiern nach allen Regeln der Kunst, das geht an alle Männer und Frauen, an alle Mädels und Jungs. Hey, hey, alle im Raum, egal ob alt oder jung, wenn dieser Sound durch die Anlage kommt, hebt die Hand hoch. Während andere im Pickup-Truck Wüstenrallies gewinnen, sag ich Pickup-Truck und denke an Büstenhalter und Strings. Kommen wir auf Tour, zwitschern Vögel und die Sonne kommt raus. Ein Wort zu der Crowd und sie ist benommen und taub. Während du ackern gehst oder auf der Uni studierst, bin ich auf Tour und habe gerade ein paar Busen signiert. Dass es die deiner Freundin waren, hat dich vermutlich schockiert. Ey Bro, um Twitter nicht zu taggen, bin ich zu talentiert. Wir kommen um Mitternacht in einem Pickup-Truck in die Stadt. Bitches versplittern, na kipp dir die Stimmgewalt, Kinder, jetzt ist Schicht im Schacht. Du willst die Bühnen zerlegen und dir dabei die Mühe zu geben. Sage mir bitte, wie fühlt es sich an, mit so einer beschissenen Lüge zu leben? Und dem weiß genau, dass wenn ich von einem Wagen spreche, meine ich eine fette, mit Damen besetzte Ladefläche. Zu guter Letzt ein Wort zur Lage der Nation. Die ganze Halle ist am Toben, also alles wie gewohnt. Let's go! Wir rollen mit einem Pickup-Truck in deine Stadt und übernehmen das Kommando. Wer heute Bock auf Hip-Hop hat, geht mit uns ab und sie schreien wie bei Zalando. Wir feiern nach allen Regeln der Kunst, das geht an alle Männer und Frauen, an alle Mädels und Jungs. Hey, hey, alle im Raum, egal ob alt oder jung, wenn dieser Sound durch die Anlage pumpt, hebt die Hand hoch. Eins für den Flow und Style, 2 für die dopsten Rhymes, 3 für unsere Fans und was wir sagen ist doch so gemein. 4 für das Niveau am Mic, wir haben es prophezeit. 5 für uns und 6 für alle Frauen bei unserer Show, alright. 7 für den DJ, die Plattenteller und Scratch-Anlagen. 8 für unseren Backup, der Party macht bis zum letzten Abend. 9 für den Sound, damit du die Texte auch verstehst, dass mich die Hände nochmal sehen, denn am Ende kommt die 10, let's go! Wir rollen mit einem Pickup-Truck in deine Stadt und übernehmen das Kommando. Wer heute Bock auf Hip-Hop